Jetzt, jetzt bin ich drauf. Fili Granata, live am Samstag, man. Bereit in Amsterdam. Ich dachte, ich kick mal ein paar für euch. Für YouTube oder so ein Shit. Liked und teilt den Shit. Ich bin schon gut dabei, du weißt, wie es ist. Und er geht so. Ey, alles dreht sich nur noch hier um Liebe oder Hass. Es fängt morgens an, wenn du das Papier wieder mal verkackst. Was ein riesiger Abfuck wie Verlieren mit einem Ass. Manche hassen nur die Liebe, manche lieben nur den Hass. Ich spiele niemals Schach, nein, ich hasse die Zeit. Liebe ist Kind zu sein und bin für manche Sachen zu alt. Er fucket die Scheiße darauf, genauso wie auf Chemie. Meine Oma bekommt Morphium, ich empfehle ihr Wee. Ey, Leute, ich hasse diese Ärzte und diese Pharmaindustrie. Hasse Massentierhaltung, so wird aus Pharmaindustrie. Dann ich bat den Symphonien und ich liebe ein Orchester. So wie den King of Queens, Tony und Harvey Specter. Ey, gerade wird es fresher, doch ich liebe die Sonne. Genau wie Limmschokolade und hätte am liebsten ne Tonne. Doch ich bin leider immer broke und ich hasse es, Digga. Deshalb lieb ich die Leute, die wissen, was Sache ist, Digga. Shit. Peace.